Peter nennen sie frech ihren Azubi. Fairerweise sei angemerkt, dass Umschüler der bessere Begriff wäre. Bimbo ist ein Musikant mit allen Vorzügen. Perfekt verspielt, einfallsreich, kurz gesagt, einfach gut. Seinen heimlichen Ruhm erzupft er sich bei der dienstältesten Rockband der DDR, Stern Meißen. Auch bei Veronika Fischer und bei City wird Peter auffällig. Als disziplinierter Studiomusiker findet er sich schon vor der Wende auf Maschines und Quasters Soloplatten. Leider ist auf aktuellen Abmischungen der Pudis der Bass vielfach vernachlässigt. Natürlich musikalisch eine Unmenge probiert in meiner vorherigen Zeit. Habe mir mit anderen Worten die Hörner abgestoßen und mich natürlich in dem Moment sehr gefreut, in eine professionelle Band einzusteigen. Also in einer Band, wo das Gesamtprodukt die Hauptrolle spielt, wo sich keiner groß hervortut will oder profilieren will oder irgendwas oder das Beste zeigt, was er musikalisch drauf haben. Das machen wir sowieso natürlich, aber natürlich mit einer gewissen Lockerheit. Aber das Faszinierende ist, dass es eben gemeinsam gemeinsam in so einer Band eine Kraft entstehen kann, die eine Wirkung erzielt.